Da ist also das gute Stück, der Whisper Überdämpfer. Vielleicht kennt der ein oder andere die Farben schon im Zusammenhang mit dem Trompetespiel vom Buzzern. Der Erfinder vom Whisper ist der Markus Arnold, unser Mr. Buzzer, wir kennen ihn. Und ihr seht schon, ne, also ein Überdämpfer, der eben hier oben kein Kork hat, sondern ein Gummiteil. Das heißt wahrscheinlich, wenn man es richtig gut in die Trompete reinbekommt, dämpft der richtig gut ab, der lässt nichts an den Seiten vorbei. Alles muss durch den Überdämpfer. Müssen wir auf jeden Fall gleich mal testen. Und natürlich die Farben schwarz und rot. Das heißt 2 Kunststoffteile, die miteinander verschraubt sind. Verschraubt heißt, man kann letztendlich den Überdämpfer wunderbar reinigen. Aber man kann natürlich, wenn man nicht ganz zuschraubt, auch hier etwas den Widerstand regeln. Die Frage ist immer, braucht man es, will man es? Auf jeden Fall eine gute Sache, wenn man sagt, okay, zu ist mir etwas zu viel. Ich mache mal ein bisschen auf, mal schauen, wie der Whisper da reagiert. Individuell auf jeden Fall einstellbar. Und das ist eine gute Sache. Aus Kunststoff gefertigt bringt dieser Überdämpfer laut Homepage von manchen Musikhäusern 85 Gramm auf die Waage. Beim Mr. Buzzers Homepage steht 78 Gramm, aber ich habe natürlich nachgewogen. Meine Waage springt zwischen 76 und 77 Gramm, sogar noch 1-2 Gramm weniger als Markus auf seiner Homepage schreibt. Also roundabout 77 Gramm, also ein reines Fliegengewicht. Und jetzt ist natürlich die Frage bei so einem Überdämpfer, der so leicht ist, ja, was kann der denn? Was bringt der denn mit sich? Erstmal natürlich wenig Gewicht, das ist super. Und dadurch, dass hier oben das Ganze aus Gummi gefertigt ist, ist es wahrscheinlich so, dass er zum Trichter hin wirklich richtig gut abdämmt. Der lässt nichts durch. Alles, was durch die Trompete kommt, muss durch den Whisper durch. Aber nicht jeder spielt natürlich hier mal so eine Bach-Trompete, so ein Pumpventilen-Trompetenmodell, sondern eventuell auch eine Drehventiltrompete. Und da kann es natürlich sein, und es kommt ja oft vor, dass der Dämpfer nicht in die Drehventiltrompete reinpasst. Wieso? Der Trichter geht viel größer auf, der Dämpfer passt nicht rein oder wackelt und fällt runter. Aber auch hier gibt es Abhilfe, nämlich wenn ich den Gummi abziehe, sehe ich es schon, da gibt es so eine Riffelung. Und hier kann ich den Gummi letztendlich individuell ein bisschen anpassen, damit es eben auf alle Trompetenmodelle passt. Eine super Sache, durchdacht, das finde ich super. Und jetzt machen wir gleich mal hier den Akustikcheck. Wie dämpft der Dämpfer denn ab? Mein gesprochenes Wort im Verhältnis, letztendlich aber nochmal mit der Trompete offen. Okay, jetzt mit Whisper. Also auf jeden Fall deutlich leiser. Ich würde sogar behaupten, leiser als mein gesprochenes Wort jetzt in dem Moment. Minus 25 Dezibel, schreibt Markus, bringt dieser Überdämpfer weniger an Lautstärke mit. Das heißt auf jeden Fall eine wunderbare Sache. Da kann man auch zu nächtlicher Stunde eine Übeeinheit einbauen. Oder im Mehrfamilienhaus auch tagsüber, damit es eben nicht Nachfragen von den Nachbarn gibt, jetzt mal so ausgedrückt. Individuell einstellbarer Widerstand ist natürlich auch eine spannende Sache. Das heißt, ich würde jetzt mal versuchen, den offensten Moment zu erwischen, dass eben das rote Kunststoffteil nicht vom schwarzen fällt. Eventuell vibriert es, das werden wir gleich sehen. Ja, so wird es wahrscheinlich sein. Und dann probieren wir es mal aus. Auf jeden Fall lässt er etwas mehr durch. Also, letztendlich merkt man schon einen kleinen Unterschied, aber der ist nicht gravierend. Ich finde aber das Anspracheverhalten, wenn der Dämpfer ganz zu ist, besser, als wenn ich aufschraube. Also für mich ist auf jeden Fall die richtige Einstellung geschlossen hier. Und letztendlich haben wir gerade eben auch schon gemerkt, da kommt nichts auf der Seite vorbei. Der Dämpfer, der sitzt bombenfest, da kommt keine Möglichkeit, dass man reinbläst im Fortissimo und der Dämpfer fliegt raus. Ich brauche sogar ein bisschen Kraft, damit ich den rausbekomme am Ende. Das heißt, egal was ich spiele, ich kann mir sicher sein, der fällt nicht aus der Trompete raus. Eine gute Sache mit dem Gummi hier oben. Letztendlich geht es aber auch darum, wie ist das Ansprechverhalten in der tieferen Lage. Wunderbar. Unten kann ich anstoßen, kein Problem. Da kriege ich auch immer einen Ton raus. Ich habe sogar das Gefühl, als würde ich mit dem Spitzdämpfer spielen. Und das ist eine gute Sache, ne? Weil der Spitzdämpfer lässt ja wirklich viel Luft auf der Seite auch vorbei. Ist ja letztendlich nur dafür da, eine Klangfarbe zu erzeugen. Und beim Spielen spüre ich da kaum einen Unterschied zwischen ganz offen und Spitzdämpfer. Das heißt, ich habe hier eine Möglichkeit, meine Trompete zu dämpfen und habe trotzdem ein ziemlich freies Spielgefühl. Das ist schon mal sehr positiv. Also Daumen hoch von der Seite. Jetzt gehen wir mal noch ein bisschen in die hohe Lage.
Na, ich kann hier oben auch mal Fortissimo machen, ich kann auch anstoßen, auch alles auf jeden Fall drauf. Sehr, sehr gut, gefällt mir. Und im Verhältnis natürlich, weil ich jetzt viel am Reden bin, merke ich, wenn ich mit der Trompete spiele und der Whisper ist im Trichter, ich spreche lauter, als ich später dann Trompete spiele. Und das ist schon mal sehr positiv. Das heißt, mein Nachbar wird gar nicht mitbekommen, dass ich gerade eben Trompete spiele. Und somit kann ich auch nach 19 Uhr, Thema Nachtruhe, beziehungsweise auch mittags zur Mittagsruhe, Mittagspause, auch mal ein paar Töne spielen und es bekommt gar keiner mit. Weil wenn ich hier ein Radio anmachen würde oder ein CD laufen lasse, was auch immer, Musik laufen lassen würde, das wäre lauter, als wenn ich hier spiele. Zumindest ebenbürtig. Und das heißt ja wunderbar, denn dann kann ich die Zeit auch nutzen und muss nicht 2 Stunden Mittagspause machen, sondern wenn ich Zeit habe in der Mittagspause, kann ich auch Töne spielen mit dem Whisper auf der Trompete. Wunderbar. Natürlich ist der Kostenfaktor auch immer interessant. Also was kostet der Whisper-Überdämpfer? Dadurch, dass alles individualisierbar ist, das heißt die Position des Gummis eben für unseren Trompetentrichter, der Widerstand auch etwas, bringt der Überdämpfer sehr, sehr viel mit sich. Was er nicht viel hat, ist Widerstand. Und das ist beim Überdämpfer sehr, sehr positiv. Man hat wenig Gefahr zu blockieren. Wunderbar. Natürlich merke ich, wenn ich jetzt mal richtig alles gebe, dass die Luft nicht frei rausgeht, aber nicht so extrem wie andere Überdämpfer, die ich auch schon ausprobiert habe oder bisher gespielt habe. Man bekommt für 79 € den Überdämpfer, ne, dieses Teil. Eine Verpackung, gut, manche legen da Wert drauf, ich jetzt weniger. Aber was aber immer super ist, der Markus liefert auch noch einen Beutel dazu. Das heißt, Transport ist auch hier überhaupt nicht problematisch. Dämpfer rein und er ist auf jeden Fall wesentlich besser zum Transportieren. Ne? Er ist auf jeden Fall ein bisschen geschützt, wunderbar. Aber letztendlich soll man seine Sachen ja sowieso immer so transportieren, dass so oder so nichts kaputt geht. Also hier auf jeden Fall eine schicke Lösung und natürlich auch der Whisper, damit man weiß von außen schon, was da drin ist. Wunderbar, Whisper bei Markus Arnold. Und so sieht der Dämpfer aus. Ich finde, es ist ein sehr, sehr gelungener Überdämpfer. Außerdem ist es schon der Whisper 2.0. Ihr seht es hier auf der Verpackung. Dieses Gummiteil sieht hier anders aus als beim Whisper jetzt. Es ist etwas bauchiger hier und hier etwas tailliert. Also hier gab es schon eine Verbesserung von Seiten von Markus, von Mr. Buzzer, damit eben der Dämpfer fest im Trompetentrichter sitzt. Denn das ist letztendlich die Aufgabe. Er muss sitzen, er muss dicht machen, er muss dämpfen und wir müssen auf jeden Fall so spielen, dass wir immer beruhigt sein können. Egal was wir machen, der Dämpfer bleibt im Trichter. Denn wenn die Gefahr groß ist, dass er mal rausfallen sollte, dann spielt man immer etwas beklemmt, eingeengt. Man hat immer die Gefahr, oh, der fällt gleich raus und dann ist ein riesen lauter Ton mitten in der Nachtruhe oder was auch immer. Hiermit kein Problem, der sitzt bombenfest und so soll es sein. Ein Spitzendämpfer, 79 €, Markus Arnold, der Whisper Überdämpfer, auf jeden Fall von meiner Seite. Sehr, sehr gelungen dieser Überdämpfer. Der macht Spaß zu spielen und man muss sich keine Sorgen machen, dass es hier irgendwelche Nachfragen von Seiten der Nachbarn gibt. So, das war's zu dem Video. Was sind deine Erfahrungen mit dem Whisper oder anderen Überdämpfern? Dann schreib das gerne in die Kommentare, halte uns auf den Laufenden oder wir diskutieren über dieses Thema. Immer sehr, sehr spannend. Ich verlinke euch auch unten die Seite von Markus, beziehungsweise auch die Seite von anderen Musikhäusern. Da könnt ihr mal schauen, was vielleicht bei eurer Umgebung ist und dann letztendlich dann bestellen, ausprobieren oder einfach dabei bleiben. Schreibt eure Erfahrungen unten in die Kommentare. Wir sehen uns nächste Woche zu einem neuen Video rund ums Trompetespielen und ganz am Ende ein Like und Abo dalassen. Ciao, euer Nico.